Hallo, ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Outlast auf Pelzig. Ja, in der letzten Episode haben wir jetzt erfahren, dass der Dr. Wernicke hier tatsächlich noch lebt, mit seinem großartigen deutschen Akzent, den er hat. Und ja, die Soldaten, die hierher kommen sind, um ihn zu befreien, die hat's wohl erwischt. Und der Billy, der Walrider stellt, der hat ihn unsterblich gemacht, mehr oder weniger. Er verhindert seinen Tod, hat seinen Magenkrebs geheilt und der alte Mann will einfach nur sterben. Das heißt, wir müssen jetzt aber auch der Billy aufhalten und der Walrider sehen wir nur über den Nachtmodus. Das haben wir auch gelernt, als der Chris Walker dann gestorben ist, denn der Walrider zerfetzt hat. Jetzt kommen wir in die Gegend hier. Also der einzigste Gegner, vor dem wir uns jetzt auch fürchten müssen, ist tatsächlich... muss man gerade mal ein bisschen rutschen. Ist tatsächlich der Billy. Vor dem müssen wir uns in Acht nehmen. Weil der ist mit göttlicher Macht, wie es der Wernicke ausgesprochen oder ausgedrückt hat, ausgestattet und ja, hat wohl auch hier die Mitarbeiter zerrissen. Nur der Wernicke selber hat überlebt. Und dann sieht der Billy als sein Vater an. Warum auch immer. Ja, da gehen noch ein paar blutige Fußspuren raus. Na, okay, ich habe schon gedacht, das wäre ein Handabdruck. Na gut. Bitte vermeiden Sie Kontamination, waschen Sie Ihre Hände. Nein. Vor allem, wenn da noch so Bremsstreifen drin sind. Igitt. Und ganz ehrlich, so Dinger sind ja auch unhygienisch wie die Sau. Da könnte man auch echt mal wie es der Sheldon mal gesagt hat in The Big Bang Theory, könnte man auch eine pestkranke Gibbon die Hand sauber niese oder trocken niese. So, jetzt wieder erstmal Brecherle gemacht und weiter geht's. Oh, Manometer. Okay. Also zum Lieferanteausgang kommen wir echt noch nicht. Oh, du geht's tatsächlich auch rein. Obwohl es nicht explizit angezeigt wurde. Ist da noch irgendwo Batterie oder so? Das wäre auch sehr geil, wenn das ginge. Aber Batterie wäre jetzt echt gierig. Das ist mal einem voll normal Vokabular zur Sache. Gierig. Oh Mann. Okay, also da komme ich tatsächlich auch in die Kantine rein. Ich mag aber vorher noch gucken. Ah ja, okay, so komme ich auch in die Kantine, natürlich. Das wäre doch der etwas bessere Weg. Alter, und überall diese Torsi, ist sau widerlich. Für Teufel. Also dem scheint es echt Spaß zu machen, sein Gegner wie Pflücksalat auseinander zu reißen. Und sogar so große, speckige Kerle wie die Chris Walker sind für den kein Problem. Das heißt, der Miles Upshur als Streichholztyp, der... du brauchst nicht lang vom Walrider, dass er der Miles zerfetzt. Da kommen wir auch rein, wieder ein Badezimmer. Also ich muss schon sagen, wirklich sehr, sehr viele Toiletten. Das finde ich sehr zuvorkommend. Oh, was ist dann das? So ein bisschen... Ah ne, okay, das ist normales Wasser, aber da ist schon der Preis des Erfolges drin. Also ist hier jemand, der dünn scheißt. Hier, ich, alle miteinander. Ich glaube, da hat keiner mehr einen festen Stuhlgang gehabt zum Schluss. Manometer. Wow, hi Billy. Hau ab, du Schimmelkopf. Billy, lass mich... Okay. Na gut. Also so klappt das nicht, wenn ich mir das so vorstelle. Das heißt, Billy kommt als Walrider und dann muss ich abhauen. Kommt noch irgendwas, oder? Gerade nur schwarzer Bildschirm und Geistergeräusch.
Hat das Spiel jetzt aufgehängt oder was? Ich kann es echt nicht sagen, ihr liebe Leute. Also irgendwas stimmt nicht. Es reagiert auch auf gar keine Knöpfe mehr. Ich bin etwas ratlos. Es passiert auch echt nichts. Ich würde sagen, ich mache an der Stelle einen Cut, ihr liebe Leute. Und ja, wir sehen uns dann gleich wieder. Machen's gut. Bis gleich. So bin ich wieder. Ja, du hast mich jetzt wieder rausgeworfen, nachdem ich das Spiel neu gestartet habe. Das heißt, wir sind wieder hier. Da war ja sowieso nichts Großartiges. Ja, dann sind wir jetzt wieder hier gelandet. Da hat es eh nichts gegeben. Unsere Batterie ist wenigstens wieder voll aufgeladen. Ich kann echt nicht sagen, was da jetzt das Problem war. Also der Billy ist hergekommen als Wallrider und dann war die Kacke am Dampfe und irgendwie war nur Geistergeräusch, aber es war nichts wirklich los. So, jetzt sollten wir da machen, dass wir fortkommen. Ich weiß, dass der dann von dort drüber kommt. Und dann sollte ich mich wohl ein bisschen dummler. Und ja. Das war jetzt etwas strange, muss ich sagen. Da kann ich nicht fliehen. Da kommt er jetzt gleich wieder. Oder? Ja genau, von da bin ich eigentlich gekommen. Dann müsste ich wohl da hinfliehen in die Richtung. Hau ab, Billy. Okay, das bringt wenig. Okay. Wieder tot. Okay, ich hoffe, das macht jetzt wenigstens irgendwas. Oder dass wir dann wieder in einem komischen Sperrbildschirm landen und es passiert wieder nichts. Also das ist anscheinend ein Bug hier im Spiel. Ich kann echt nicht sagen, was das Problem ist, ihr liebe Leute. Er reagiert darauf gar nichts mehr. Ich muss mal wieder neu starten. Bis gleich. Entschuldigung. Also, aller guten Dinge sind 3. Dann müsste das jetzt irgendwie funktionieren, hoffe ich. Ich probiere es jetzt noch einmal, da durchzukommen. Und hoffe, es klappt. Also irgendwo steckt da wirklich ein Bug drin. Und das gefällt mir persönlich überhaupt nicht, weil gerade am Ende ist das schon arg frustrierend. Ich hoffe, ich krieg's jetzt gebacken. Da muss ich durch. Oh Gott, dann renn. Renn. Da quetsche ich mich jetzt durch. Und da durch. Renn. Hus. So, tschüss. Und hier durch. Hier bin ich hoffentlich sicher vor Wallrider. Okay, die Musik ist aber weitem nämlich so arg. Ich renne jetzt mal hier durch. Und... Oh, hi. Wow. Ich hoffe, das klappt jetzt wenigstens. Im C-Block bin ich jetzt gelandet. Und habe hier Dokument. In das flüchte ich mich jetzt mal rein. Götter und Monster. Hinweis an alle persönlich vom fachärztlichen Berater MM008 Rudolf Wernicke, DBNR. Verehren Sie den Schwarm nicht und lassen Sie sich nicht durch die Ängste der Patienten von ihrem Glauben abbringen. Alle fühlenden Wesen in dieser Technologie sind uns weit überlegen, dass Illusionen von Gottesfurcht zu erwarten sind. Wir haben schon immer in das Chaos geblickt und es Gott genannt. Wir verfügen inzwischen über ausreichend Bestätigung, sodass uns ein solcher Glaube zerstören könnte. Widerstehen Sie der Versuchung. Vergessen Sie nicht, dass Sie Wissenschaftler sind. Ich ich speichere einmal an der Stelle. Dass ich diese Passage nur mal zigmal machen muss, das wäre echt arg. Okay. Ich renne jetzt mal vorsichtshalber. Man weiß ja echt nie, jetzt habe ich nur noch den Wallrider als Gegner. Und der kann anscheinend Bugs auslösen. So viel zu seiner göttlichen Macht. Okay. An der Stelle speichere ich nochmal, vorsichtshalber. Dass ich wenigstens an der Stelle wieder rauskomme, weil die göttliche Macht des Bugs, die will ich nicht herausfordern. Notizen. Wernickes Maschine.
Der Assembler, die Zulaufkammern, die Vorläufermoleküle, vage Erinnerungen an Artikel über Nanotechnologie, die ich online gelesen habe, wahrscheinlich betrunken, wahrscheinlich abgelenkt, nicht ansatzweise ausreichend, um zu wissen, wie ich sie zerstören kann, aber Billy ist der Mittelpunkt. Finde ihn, töte ihn, setze allem ein Ende. Okay. Ja, verehre den Bug Rider. Meine Güte. Ich glaube, sowas in der Art wäre ich wahrscheinlich auch als Titelsetzer für die Episode, sowas wie verehre oder ehre den Bug Rider. Wenn er eins kann, The Wall Rider an göttlicher Macht, dann ist es ein Tötungsbug hier reinzusetzen. Okay, wow, das ist derselbe Scheiß. Neues Ziel, drehe das Ventil für die Nährflüssigkeitsbehälter zu. Ja, das war dieselbe Sache, die wir im Kino gesehen und was schon in der 40er Jahre anscheinend in Deutschland getrieben wurde. Das ist er, oder? Das ist er, der Billy. Scheiße. Der ist auch schon blind. Billy Hope. Der Krankenakte nach müsste Billy 23 Jahre alt sein. Er sieht aus, als hätte er mindestens 50 harte Jahre hinter sich. Der Schmerz hat sich tief bei ihm eingegraben. Dich zu töten wäre ein Akt großer Güte. Das stimmt. Wer will dann ach so bitte leben? Ach du Scheiße, wie schrecklich. Da ist eine Kammer schon zertrümmert. Da hat zwar einer nicht geschafft. Hier ist 8 zertrümmert. Und die wäre noch frei. Genauso wie die hier. Okay, Billy, wo führen deine Schläuche dann hier? Der da führt in die Richtung. Oh. Oh, guck. Du bist Wall Rider Fan Nummer 1 oder... Hast du was zu sagen oder bist du einfach nur so ein Stalker, der sein Gott huldigt? Na gut. Von da kommen wir. Da müsste es einen Zugang geben und da gibt es einen Zugang. Okay. Na gut. Ich bin jetzt etwas paranoid, muss ich sagen, und speichere lieber noch einmal. Ja. Okay. Na dann. Life Support, Fluid Reservoir, ja. Da muss ich wohl durch. Lebensunterstützende Maßnahme wollen wir ja ausschalten. Ich renne jetzt auch nur noch. Der kann bestimmt jederzeit erscheinen und der lässt sich doch bestimmt dann nicht einfach so Killer. Das wäre Schwachsinn. Also der versucht 100%ig sich zu wehren. Oh, was habe ich für Notizen? Wie schnell der das auch schreiben kann, wundert mich immer. Lebenserhaltungssystem. Das ist die Lunge von Billy Hope, seine Leber, sein Lebenserhaltungssystem. Eine Maschine in der Größe eines Fußballstadions. Um einen Verrückten am Leben zu erhalten. Verdammt, alles muss zerstört werden. Er muss sterben. Dass er das so schnell noch kritzeln kann, das wundert mich so ein bisschen. Okay. Es kann aber auch sein, dass der Wall Rider erst wieder kommt, wenn ich jetzt was abgeschaltet habe. Das ist wahrscheinlich das Ventil, was ich drehen muss. Das heißt, ich sollte erst nochmal hier reingucken, was hier noch Schönes gibt. Eventuell gibt es ja noch ein Dokument oder so. Tada! Der haben wir schon. Und zwar... Was haben wir dann? Der moderne Prometheus. Aus den persönlichen Notizen von Dr. Wernicke. Frankenstein oder der moderne Prometheus von Mary Shelley, 1818, anonym veröffentlicht. Kapitel 4 Auszug. Lernet, wie gefährlich die Erwerbung von Wissen sein kann und um wie vieles glücklicher derjenige sich schätzen darf, dem die Welt nicht größer ist als der Marktflecken, darin er geboren ward. Um wie viel glücklicher ist es, solch einen Mensch zu schätzen, denn einer, der da strebte, größer zu sein, als seine Natur es ihm erlaubt. Ja, denken Sie mal drüber nach. Hier ist nichts anderes als spiel nicht Gott und bleib bei dem, was du kannst und mach es solltest. Gewissermaßen stimmt's ja schon, aber die Menschen sind auch ein bisschen wie Killer. Die müssen immer ihre Grenze austesten. Da breche die Stromversorgung durch den Generator des unterirdischen Labors. Okay, das heißt, wir müssen zu dem anderen
Fleck noch hingehe. Oh Mann, wo? Wo? Oh, da ist er. Spring. Und renn. Ja, das war klar, dass der uns dann folgt. Der lässt es ja noch nicht mit sich machen. Der hat ja auch seinen Lebenserhaltungstrieb, ist ja völlig logisch. Aber es ist kein schönes Leben. Zack. Machen wir auch noch zu und dann heißt es jetzt, von dort sind wir, glaube ich, Kummer. Also müssten wir jetzt da lang. Ja. Schätze ich jetzt mal zumindest, oder? Ja, das sieht aus, als müsste man da noch hier. Da kann ich mich durchquetschen. Okay, sogar sehr schnell. Wallrider ist wohl nicht hinter uns her. Aber es könnte jetzt auch sein, dass er zum Lebenserhalt natürlich auch die ganze andere Spinner ruft. Das würde ich zumindest so machen. Wenn ich mich in Gefahr sehe würde ich all meine ganze Kräfte mobilisieren, damit die ganze Irre kommen und mich beschützen. Weil auf die hat er ja definitiv Einfluss. Und die würde ich definitiv auch rufen. Oh Mann, wie hoch geht's dann hier noch? Ich steht jetzt schon kotzen zusammenbreche. Aber der Typ wird, glaube ich, nur von Adrenalin noch am Leben kalter. Oh. Oh. Spring, Mann, spring. Oh, Mann. Da ist er. Der Walreiter. Boah, ich renn, was es Zeit hält. Jetzt in die Kontaminationskammer. Oh, okay, da kommt er nicht noch. Und jetzt renn. Der kann doch überall erscheinen, wie er Bock drauf hat. Dokument. Hui. Fortsetzungserlaubnis. Anbei finden Sie das Formular der Fortsetzungserlaubnis für Patient William Hope aus dem Murkoff Wohltätigkeitspsychiatrieprogramm im Mount Massive Hospital in Colorado, USA. Das Formular ist Standard und alle wichtigen Zeilen sind unterschrieben. Anscheinend weiß Billy nichts von dem Herzstillstand, der vor kurzem bei seiner Mutter herbeigeführt wurde. Er nimmt an dem Experiment teil, der er seiner Mutter die Kosten grundlos zurückzahlen und ihrer Kirche eine Spende zukommen lassen möchte. Wernicke. Nachdem ich die Traumberichte des Jungen gelesen habe, bin ich davon überzeugt, dass er über ein enormes therapeutisches Potenzial verfügt. Hoioi. Wenn das die letzte Episode wird, ihr liebe Leid, dann wird die heute ein bisschen extended. Okay. Das müsste es jetzt hoffentlich gewesen sein mit dem Billy. Vermute ich jetzt mal stark. Weil, ja... Da kann er jetzt nicht mehr drüber springen. Das müsste es jetzt eigentlich gewesen sein. Er ist nicht mehr in der Lage, sich am Leben zu erhalten. Das müsste es jetzt eigentlich gewesen sein. Jetzt sind die Lebenserhaltungsmaßnahmen hinüber. Das heißt, er müsste eigentlich nicht mehr in der Lage sein, höchstens nur noch für kurze Dauer aktiv zu sein. Alles andere ist so Lebenserhaltungsmaßnahme, die jetzt nämlich greift. Aber anscheinend wird noch kräftig gewalrittert, ja. Boah. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Boah. Mach das Fortkunft, Mann. Wir gehen jetzt noch zum Wallrider hier, zum Billy, und attackieren jetzt seinen Körper. Jetzt ist sein Körper dran. Zumindest muss man die ganze Treppe nicht mehr gehen. Okay, Billy, wo bist? Dein Körper ist dran. So. Komm, irgendwas müssen wir doch noch machen können bei dir. Oder, nein! Okay, dann, okay, da ist noch der Spinner. Von dort kommen wir gerade. Dann sollten wir vielleicht zurückgehen. Okay, ich versuche... Nein! Was müssen wir dann machen, verdammt nochmal? An ihm selber können wir nichts mehr machen.
Okay, wenigstens sind wir nämlich im Bug drin. Wenigstens sind wir nämlich im Bug drin. Das muss ich dem Ganzen gestehen und wir haben wieder eine volle Batterie, also immer hier. Na gut, komm, das ziehen wir jetzt auch noch durch, auch wenn die Episode extended und zusammengeschnitten ist. Aber ehre den Bug Rider als Ende. Ich weiß es nicht, was mir zu machen haben. Da kommen wir nicht durch, wie es aussieht. Da ist der Billy wieder. Und wir können ihm nichts mehr machen. Ich verstehe es nicht. Deaktiviere Billys Notfallsystem in der Lebenskammer. Wo? Wo, verdammt nochmal? Das ist ja wohl die Lebenskammer hier, glaube ich. Aber wie kommen wir dann bitte dort ran? I. Mist, Mist, Mist. Das ist jetzt nochmal zum Schluss echt kompliziert, wie ich finde. Ich kann es echt nicht sagen, wo ich jetzt was machen muss. Notfallsystem der Lebenskammer, okay. Aber wo ist das? Ist das irgendwo an einem PC oder was? Ist es dort an einem PC angeschlossen oder... Ich kann's... Ah, hier vielleicht am PC, ja. Okay, da ist es. Tatsächlich. Oh ja. Hör auf, Billy. Du bist tot. Ja, scheiß die Wand da. Wie es aussieht, ist der Walrider jetzt im Miles drin. Das heißt, Billy, sein Geist, hat sich wohl in den Miles reingezwirbelt. Und wenn das stimmt, versuche zu entkommen. Und wenn das stimmt, dann ist der Walrider jetzt in einem unabhängigen Körper, der sich frei bewegen kann. Boah. Morphogenetischer Antrieb. Wie haben sie es genannt? Morphogenetischer Antrieb, Sicherheitsmaßnahmen. Murkoff Psychiatric Systems, morphogenetischer Antrieb, Wartungsplan. Um eine Verletzung des Patienten zu vermeiden, müssen alle Lebenserhaltungssysteme der Lebenskammer des morphogenetischen Antriebs täglich überprüft werden. Lebenserhaltungssystem 1, der angereicherte oxygenierte Perfluorcarbon im Nährflüssigkeitsbehälter muss während der Behandlung des Patienten fortlaufend gespült und ersetzt werden. Es gilt zu beachten, dass die Flüssigkeitsbeatmung nach Anästhetika enthält und jegliche Unterbrechung der Zufuhr beim Patienten zu großen Schmerzen führt, die das Experiment unterbrechen können. Lebenserhaltungssystem 2. Die Stromversorgung erfolgt durch den Generator des unterirdischen Labors. Die ausreichende Betankung und Wartung des Generators solle stündlich bestätigt werden. Lebenserhaltungssystem 3. Im Falle eines Ausfalls der Lebenserhaltungssysteme 1 und 2 springt das Notfallsystem der Lebenskammer an und übernimmt die minimale Lebenserhaltung vor Ort, bis die Techniker eingetroffen sind. Das Deaktivieren des Notfallsystems führt zum sofortigen Tod des Patienten. Ja, das haben wir ja jetzt alles ausgelöst. Und ja, wenn es tatsächlich so ist, dass jetzt der Geist, ich meine, der Körper von Billy ist am Arsch, da ist nichts mehr vorhanden. Das haben wir auch noch eine Notiz dazu. Hopes tot. Billy ist tot, der Walrider, der Schwarm, was auch immer es ist. Was auch immer ist mit ihm verschwunden. Egal, ob ich entkomme oder hier sterbe, ich bin frei. Ja, wenn das stimmt, dann ist der Walrider jetzt in Miles Upshore drin. Und dann hat der Walrider jetzt einen lebenden Wirt, der nicht mehr künstlich ernährt werden muss, sondern steckt in einem Mensch drin, der draußen unterwegs ist. Das ist dann mehr als nur körperliche Besessenheit, das ist ja jetzt schon ein Wirt gefunden eigentlich.
So sah es zumindest aus. Der Walrider ist in ihm, ohne ihn zu zerfetzen. Wir humpeln jetzt noch raus, so gut wie das möglich ist. Und es wird eine Extended-Episode, ihr liebe Leute, aber es bildet auch gleichzeitig der Abschluss. Wir haben nicht weit. Gleich ist es vorbei. Wir müssen nur entkommen durch den Hauptausgang raus. Nicht Rei. Ach, wäre ich doch nie hier reingegangen durch den Hauptausgang. Komm, wir haben sie mir weit. Schlepp dein Kadaver hier raus, Mann. Hopp. Hopp, Miles. Ja. Oh, und raus hier. Oh, mach nicht der Valentin und steh auf. Oh, hopp, raus mit dir. Oh, ich weiß, es ist schwer. Oh, Soldat und Wernicke. Oh, Scheiße. Wie ich gesagt habe. Und jetzt nimmt alles wieder seinen Anfang wie vorher. Ach. Und der Walrider ist frei. Trophäe erhalten in Silber, bestraft. Oh. Ihr liebe Leute, das war Let's Play Outlast auf Pelzig. Ich gehe jetzt hier zurück und gehe bewusst ins Hauptmenü, um hier mein Resümee zu ziehen. Ja, was soll ich sagen? Outlast, die Königsdisziplin, was Horror und was Survival angeht. Es ist heftig gewesen ohne Ende. Das Spiel war grausam, das Spiel war verdreht, es war krank, es war heftig ohne Ende. Und ich bin fix und fertig mit der Nerven, ihr liebe Leute. Das Spiel war der absolute Brüller. Es ist eine Art von Horror, wie man es nur einmal oder zweimal im Leben spielen kann. Wenn man es über Kopfhörer spielt, man hört jedes Geräusch direkt auf der Ohren, wenn einem der Chris Walker verfolgt. Man hört es im Nacken. Man denkt, man wird verfolgt. Das Spiel macht einem paranoid, es macht einem fertig. Und es war großartig in Szene gesetzt. Auch wenn ich sagen muss, dass mir die Insasse und die Wachmänner und so weiter und so fort von der Gestaltung her zu ähnlich waren. Das hätte etwas individueller gemacht werden können. Trotz allem hat das Spiel definitiv einen anderen Aspekt, wo auch der Hauptaspekt drauf liegt, das Hauptaugenmerk. Und zwar verunsicherte Spieler und mach ihn paranoid und mach ihm so richtig Schiss. Und das kann das Spiel hervorragend. Die Geschichte, muss ich sagen, war auch interessant. Und man hat immer Angst gehabt, während man da verfolgt wird. Und man hat nie gewusst, was jetzt so kommt. Und ja, was bleibt mir da noch zur Sache? Es war wirklich ein absolut großartiger Horrorschocker. Und wenn ihr wollt, dass ich Outlast 2 zock, dann gebt gerade bitte Bescheid in die Kommentare. Und dann würde ich auch Outlast 2 für euch spielen, wenn ich mich jetzt schon dem Wahnsinn hier gestellt habe. Oder wenn ihr auch wollt, dass ich hier Whistleblower spiele, gebt einfach Bescheid, ihr liebe Leute. Es war für mich wichtig, dass ich das unabhängig von Bitte und Wünsche mache, weil ich finde, für einen Kanal, der Horror-Let's Plays sehr viel anbietet, muss auch die Königsdisziplin Outlast einfach hier. Es ist und bleibt die Königsdisziplin, was Horror und Schocker und Angst angeht. Und ich hoffe, ich habe es für euch ganz lustig durchgespielt. Ich habe auch versucht, lustig zu sein dabei. Ach, nur wenn es darum ging, mir selber ein bisschen Mut zu machen, weil ich muss dann viel retten und muss auch viel Quark verzählen. Und ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Und wir sehen uns bei unseren anderen Let's Plays, vor allem Final Fantasy VII. Let's Play Final Fantasy VII auf Pelzig ist eigentlich das Ausgleichsprojekt hierzu gewesen. Aber da Outlast jetzt noch 20 Episoden schon vorbei ist, würde ich sagen, Final Fantasy VII begleitet mich auch als Ausgleichsprojekt für jedes andere Horror-Let's Play, also verpasst es auch nicht. Und wenn ihr abschalten wollt, guckt einfach bei Final Fantasy mit rein. Also machen's gut, ihr liebe Leute, und vielen Dank, dass ihr den Weg auch mit mir gegangen seid, auch wenn er absolut irre war. Und sehr holprig auch die letzte Episode wegen dem Bug, aber so what, wir hätten's durchgestanden. Machen's gut, ihr liebe Leute, bis zum nächsten Let's Play.
Und ich hoffe, es hat euch wirklich Spaß gemacht und wir gehen noch viele Wege zusammen. Eiern. Yankee.